Dieser Satz schnitt sich durch mein Herz wie eine kalte Klinge. Ich stand da, ein Glas in der Hand, das Lächeln eingefroren auf meinem Gesicht, und beobachtete, wie sich alle zusammenstellten, lachend, eng beieinander, bereit für den großen Moment. Ich war nur ein paar Schritte entfernt, doch es fühlte sich an wie eine Ewigkeit. Es war der Geburtstag meines Enkels, ein Fest, auf das ich mich gefreut hatte, bei dem ich dabei sein durfte, wenn 3 Generationen sich versammeln, um das Leben zu feiern. Ich hatte extra meinen besten Anzug getragen, mein altes Taschentuch mit den Initialen meiner Frau eingesteckt. Sie ist schon lange fort, aber an solchen Tagen nehme ich sie gern in Gedanken mit. Und doch war ich plötzlich nicht mehr Teil davon. Kein Platz auf dem Foto, nicht mehr im Bild, nicht mehr in der Geschichte. Also drehte ich mich langsam um, legte mein Glas still auf den Tisch zurück und noch bevor der Sektkorken knallte, war ich schon auf dem Heimweg. Niemand rief mir nach. Aber diese Geschichte endet nicht hier. Mein Name ist Heinrich Keller. Ich bin 74 Jahre alt, verwitwet, pensionierter Tischlermeister und stolzer Vater von 2 Töchtern und einem Sohn. Ich bin ein einfacher Mann, kein Lautsprecher, keiner, der sich vordrängt oder um Aufmerksamkeit ringt. Ich war immer jemand, der eher zuhört als redet, eher gibt als fordert. Früher war unser Haus voll mit Stimmen, Gelächter und dem Duft frisch gebackener Apfelkuchen. Meine Frau Anna, Gott hab sie selig, war das Herz unseres Zuhauses. Als sie ging, wurde es still. So still, dass man das Ticken der Wanduhr wie einen Hammerschlag hörte. Ich habe mein Leben lang gearbeitet. Nicht um reich zu werden, sondern um für meine Familie da zu sein. Um ihnen ein Heim zu bauen. Nicht nur aus Holz und Nägeln, sondern aus Vertrauen, Wärme und Zuversicht. Und ich dachte, ich hätte es geschafft. Aber die Zeit verändert alles. Die Kinder werden erwachsen, die Enkel wachsen heran und irgendwann merkt man, dass man nicht mehr Teil des Alltags ist, sondern nur noch gelegentlicher Besucher. Ein stummer Beobachter. Ich habe nie viel verlangt, nur einen Platz am Tisch, einen Platz auf dem Foto. Es war ein sonniger Nachmittag im Frühling. Die Luft war klar, ein leichter Wind ließ die Baumwipfel tanzen und in meinem Garten blühten die Narzissen. Ich war früh aufgestanden, hatte meinen besten Anzug gebügelt, die Schuhe poliert, das Haar sorgfältig gekämmt. Ein besonderer Tag stand bevor, der Geburtstag meiner Enkelin Lea. Ihr 18. Ich hatte mich auf diesen Tag gefreut. Wochenlang. Ich hatte ein Geschenk ausgesucht, das nicht teuer war, aber von Herzen kam. Ein Fotoalbum mit Bildern aus ihrer Kindheit, mit handgeschriebenen Zeilen, kleinen Geschichten hinter jedem Bild. Erinnerungen, die nur ein Großvater so bewahren konnte. Als ich ankam, war der Garten des Hauses meiner Tochter bereits voller Menschen. Ballons in Rosa und Gold, eine lange Tafel, Musik, Gelächter. Ich trat durch das Tor mit einem Lächeln auf den Lippen, den Umschlag mit dem Album unter dem Arm. »Heinrich«, rief meine Tochter überrascht. Ich spürte sofort, ich war nicht erwartet worden. Ein paar Minuten später, als das große Gruppenfoto anstand, trat einer der jüngeren Gäste zu mir. Ein Freund meines Enkels vielleicht, und sagte lächelnd, aber bestimmt, »Tut mir leid, aber es ist kein Platz für alle auf dem Foto.« Alle standen schon in Pose. Ich war der Einzige, der noch abseits stand. Ich nickte nur, sagte nichts, und dann drehte ich mich um, ging langsam zurück zum Gartentor. Ich hörte das Klicken der Kamera, das Lachen, das Klatschen, ohne mich. Und als ich die Straße hinunterging, hielt ich den Umschlag etwas fester in der Hand. Ich ging nicht sofort nach Hause. Stattdessen setzte ich mich auf eine Bank im Park, keine 100 Meter vom Haus meiner Tochter entfernt. Das Lachen klang noch nach. Die Geräusche einer Familie, die feierte. Einer Familie, zu der ich gehörte. Oder besser gesagt, einmal gehört hatte. Ich starrte auf den Umschlag in meinen Händen. Es war nicht nur ein Geschenk, es war meine Geschichte mit Lea. Stunden hatte ich daran gearbeitet, Fotos gesammelt, Texte geschrieben. Jedes Bild war ein Beweis dafür, dass ich da gewesen war. Beim ersten Lächeln, beim Fahrradfahren, beim Einschlafen auf meiner Brust. Und doch hatte niemand Platz für mich auf diesem Foto. Es war nicht das erste Mal, dass ich diesen Stich spürte. Seit meine Frau gestorben war, hatten sich die Dinge verändert. Früher war unser Haus der Mittelpunkt. Ich war der Gastgeber, der Erzähler, der Großvater, auf dessen Schoß sich die Enkel kuschelten. Aber mit der Zeit, schleichend, fast unmerklich, hatte sich alles verschoben. Erst waren es die kleineren Einladungen, zu denen ich nicht mehr gefragt wurde.
dann die Ausflüge, von denen ich nur über Fotos im Gruppenchat erfuhr. Und jetzt dieses Foto. Es war, als hätte man beschlossen, dass ich nicht mehr Teil der Geschichte war, die sie schrieben. Ich fragte mich, wann genau hatte ich aufgehört, wichtig zu sein? In meiner Jackentasche vibrierte das Handy. Eine Nachricht von meiner Tochter. Papa, es war nicht böse gemeint. Es war einfach zu voll. Ich hoffe, du bist nicht traurig. Ich antwortete nicht, denn die Wahrheit war, ich war traurig, sehr sogar. Aber mehr als das. Ich war verletzt. Nicht wegen des Fotos, sondern weil niemand mehr zu merken schien, dass ich noch da war. Dass ich fühlte, dachte, erinnerte. Ich stand auf, ging langsam zurück nach Hause. Auf dem Weg kam ich an einer Bäckerei vorbei, kaufte mir ein Stück Käsekuchen. Ich beschloss, meinen eigenen Kaffee aufzusetzen, eine Kerze anzuzünden und Leas Geburtstag auf meine Weise zu feiern. Zu Hause legte ich den Umschlag auf den Kaminsims. Ich betrachtete ihn lange. Dann griff ich nach einem alten Foto, eines, auf dem ich mit meiner Frau und Lea als Baby zu sehen war, und stellte es daneben. 2 Welten nebeneinander. Die war. Und die, aus der ich ausgeschlossen wurde. Die Stunden vergingen langsam an diesem Abend. Ich saß im Wohnzimmer, das vom warmen Licht der Kerze flackernd erleuchtet wurde. Der Kuchen auf dem Teller war halb gegessen, der Kaffee kalt geworden. Doch ich rührte mich nicht. Ich starrte einfach nur auf den Umschlag. Und irgendwann begann ich zu weinen. Nicht laut, nicht dramatisch. Nur diese leisen Tränen, die ohne Vorwarnung kommen, als hätte das Herz irgendwann zu viel getragen. Es war nicht nur der Ausschluss vom Foto, es war alles, was sich aufgestaut hatte. All die Male, in denen ich geschwiegen hatte, um nicht zur Last zu fallen. All die Feste, zu denen ich nicht eingeladen war. Die Gespräche, bei denen ich höflich angelächelt, aber nie wirklich gefragt wurde. Ich hatte mein Leben dieser Familie gegeben. Ich hatte mein Bestes getan. Als Ehemann, als Vater, als Großvater. Ich hatte Rechnungen bezahlt, Tränen getrocknet, Träume genährt. Und nun war ich nur noch eine Randnotiz, ein Schatten. Tut mir leid, aber es ist kein Platz für alle auf dem Foto. Dieser Satz hallte in mir wieder, als würde er die vielen kleinen Zurückweisungen der letzten Jahre bündeln, wie ein unausgesprochener Abschied. Kein Streit, kein Drama, nur vergessen. Ich stand auf, ging ins Schlafzimmer und öffnete die unterste Schublade der alten Kommode. Darin lagen Dinge, die ich seit Jahren nicht mehr in der Hand gehabt hatte. Briefe meiner Frau, Zeichnungen meiner Kinder, Geburtstagskarten von früher. Erinnerungen an eine Zeit, in der ich gebraucht wurde. Ich nahm einen der Briefe meiner Frau heraus. Ihre Handschrift war zart, fast tanzend auf dem Papier. Du wirst immer gebraucht werden, auch wenn es niemand sagt. Ich las diesen Satz immer wieder. Und irgendwann, als die Nacht längst still über die Stadt gefallen war, schloss ich die Schublade. Ich legte mich ins Bett, das zu groß war für einen allein, und flüsterte in die Dunkelheit, wenn ihr mich vergessen habt, werde ich mich selbst erinnern. Am nächsten Morgen war die Welt die gleiche, und doch fühlte sie sich für mich anders an. Ich stand früh auf, zog meine Jacke an und trat hinaus in die frische Luft. Die Sonne kämpfte sich durch die Wolken, als wolle sie sagen, noch ist nicht alles verloren. Ich ging zum kleinen Café an der Ecke. Früher war ich oft hier, mit meiner Frau, mit den Kindern, bevor sie größer wurden, bevor sie andere Wege gingen. Heute war ich allein. Doch diesmal bestellte ich nicht nur einen Kaffee zum Mitnehmen. Ich setzte mich hin und blieb, beobachtete die Menschen, hörte Gesprächen zu, lächelte sogar, als ein kleines Mädchen mit Schokoeis an mir vorbeirannte. Etwas in mir begann sich zu regen. Vielleicht war es Stolz, vielleicht Trotz oder schlicht der Wunsch, mich selbst wieder zu spüren, jenseits der Rolle, die mir andere zugewiesen hatten. In den darauffolgenden Tagen tat ich Dinge, die ich lange nicht mehr getan hatte. Ich ging in die Bibliothek, las Gedichte. Ich besuchte ein altes Theaterstück, saß in der letzten Reihe und fühlte mich lebendig. Ich nahm sogar meine alte Kamera hervor, jene, mit der ich einst unsere Familienausflüge dokumentiert hatte, und begann Fotos von Menschen zu machen. Echte Menschen. Fremde, aber voller Ausdruck. Es war nicht leicht. Die Einsamkeit blieb. Sie klopfte abends an die Tür meines Herzens. Doch ich ließ sie nicht mehr herein wie früher. Stattdessen füllte ich den Raum mit Erinnerungen, mit Momenten, die ich bewusst wählte.
Ich war nicht mehr nur der Großvater, der um einen Platz auf dem Familienfoto bat. Ich war wieder ich. Und dann, an einem dieser stillen Abende, nahm ich wieder den Umschlag in die Hand. Nicht um ihn zu verbrennen oder zu verstecken, sondern um ihn zu öffnen. Drinnen war die Einladungskarte zur Feier, unterschrieben von meinem Enkel. Keine persönliche Notiz, nur Ort und Zeit. Ich faltete sie sorgfältig zusammen, atmete tief durch und schrieb meine eigene Karte. Keine Antwort, keine Anklage, nur ein kleines, stilles Zeichen. Ich werde euch vermissen, aber ich habe gelernt, mich selbst nicht zu vergessen. 3 Wochen später klingelte es an meiner Tür. Ich hatte niemanden erwartet. Kein Geburtstag, kein Feiertag, nur ein gewöhnlicher Samstagmorgen. Als ich öffnete, stand mein Enkel davor. In der Hand die Schachtel, die ich ihm damals bei seiner Abschlussfeier gegeben hatte. Seine Augen waren gerötet, seine Stimme leise. »Opa, darf ich reinkommen?« Ich trat zur Seite, ließ ihn wortlos herein. Er setzte sich aufs Sofa, öffnete vorsichtig die Schachtel und holte die kleine Spieluhr hervor, die ich ihm als Kind geschenkt hatte. Die Melodie, ein altes Schlaflied, erfüllte den Raum. »Ich habe sie wiedergefunden«, sagte er. »Ich hatte sie vergessen, so wie so vieles andere.« Er sah mich an, mit einem Blick, den ich lange vermisst hatte. Kein Mitleid, keine Schuldzuweisung, nur ein stilles, ehrliches Bedauern. »Es tut mir leid, dass ich damals nichts gesagt habe, als sie dich weggeschickt haben. Ich war feige. Aber du fehlst mir, Opa. Mehr, als ich gedacht hätte.« Ich schwieg einen Moment, nicht weil ich nichts zu sagen hatte, sondern weil mein Herz sich weigerte, die Tränen zurückzuhalten. »Ich war nie wirklich weg«, flüsterte ich. »Ich habe nur aufgehört, mich aufzudrängen.« Er reichte mir einen kleinen Umschlag. »Am nächsten Sonntag feiern wir Mamas Geburtstag. Und sie hat gebeten, dass du kommst, dass du mit auf dem Foto bist.« Ich hielt den Umschlag in der Hand. Schwerer, als er aussah. Es war keine Rückkehr in die Vergangenheit. Aber vielleicht ein erster Schritt in eine Zukunft, in der ich nicht mehr um meinen Platz bitten musste. An jenem Sonntag kam ich früh zur Feier, nicht aus Nervosität, sondern weil ich lernen wollte, was es heißt, sich nicht mehr zu verstecken. Als ich den Garten betrat, wehten bunte Luftballons in der Sommerbrise, Stimmen, Gelächter, Kinderschritte. Alles war wie früher und doch ganz anders. Die Blicke, die ich bekam, waren vorsichtig, aber nicht mehr kalt. Einige nickten mir zu, andere wussten nicht recht, wie sie reagieren sollten. Meine Tochter, sie kam auf mich zu. Ihre Augen voller Rührung, vielleicht auch ein bisschen Schuld. Wir sagten wenig. Manchmal sagt Schweigen mehr als 1000 Entschuldigungen. Dann war der Moment für das Gruppenfoto gekommen. Wieder standen sie da, die Familie Schulter an Schulter. Diesmal jedoch blieb eine Lücke offen, ein freier Platz. Niemand sagte etwas, doch alle blickten zu mir. Und ich trat nach vorne. Ich stand nicht mehr abseits. Ich stellte mich dazu. Nicht aus Trotz, sondern aus einem tiefen Gefühl der Zugehörigkeit, das ich mir selbst erlaubt hatte. Das Klicken der Kamera war leise, fast unscheinbar. Doch für mich war es ein Donnerschlag, ein Abschluss und ein Anfang zugleich. Danke fürs Zuschauen.